Verschiedene Meditationssitzpositionen, für dich eine kleine Anleitung und Tipps und Tricks. Namaste. Hi, schön bist du dabei. Ich zeige dir heute verschiedene Varianten aus Meditationssitz oder zur Meditationshaltung, weil es immer wieder in meinem Unterricht zu grossen Fragen kommt. Muss ich im Lotussitz sitzen? Muss ich im Schneidersitz sitzen? Muss ich wirklich auf dem Boden sitzen? Dazu erzähle ich dir heute oder zeige ich dir heute ein paar andere Varianten als wirklich der klassische Lotussitz. Selbstverständlich nicht zu vergessen ist, dass man jederzeit auch auf dem Stuhl oder auf einem Hocker sitzen zum Meditieren. Vor allem für Menschen, die ihre Gelenke, ihre Kniegelenke oder Fußgelenke nicht mehr so intensiv belasten können. Oder auch sonst ideal für zwischendurch, sei es im Zug, auf einer Wartebank, auf einer Parkbank. Meistens steht immer irgendwo ein Stuhl, ein Bänkchen oder ein Hocker, ein Stein zur Verfügung, wo du auch hier in deiner perfekten Meditationshaltung kannst ankommen. Die Hilfsmittel, die ich dir heute präsentiere, ist das grosse Meditationsküsschen oder das grosse Schlauchküsschen. Wir haben das Zafu, gibt es in verschiedenen Füllungen, in verschiedenen Intensitäten. Auch hier kannst du das Beste für dich herausfinden. Mach dich ein bisschen schlau, wenn du Interesse hast. Wir haben die klassische Meditationsbank, hier aus Holz. Mega schönes Objekt. Du siehst, dass es abgerundete Füße hat. Auch hier, ich zeige es dir später noch mal genauer, aber da siehst du, dass es sich ganz genau auf dich und deine Position einstellt. Nicht zu vergessen, in der Meditation sind Decken. Mach dir Decken bereit. Hab meistens, also wenn du in die Position im Schneidersitz kommst, nimm dir eine Yogamatte, eine Meditationsmatte, ein Meditationsküsschen, gibt ja auch noch so grosse Küsschen, oder gar eine Pilatesmatte, die noch viel dicker ist, zur Verfügung, dass du dich dann da bequem kannst einrichten. Was auch eine super Unterstützung oder ein Hilfsmittel in der Meditation ist, ist das normale Blöckchen, das wir vor allem aus dem Yoga-Unterricht kennen. Zu anderen Positionen zeige ich dir gerade ein bisschen mehr. Viel Spaß! Als allererstes zeige ich dir Position Schneidersitz-Variante auf dem Blöckchen. Eine Decke für unter deine Knie, dein Becken gerade stellen, beziehungsweise ein bisschen nach vorne, die Wirbelsäule strecken, die Schulterblätter ein bisschen zusammennehmen, das Kinn leicht zum Brustbein nehmen, damit auch deine Nackenwirbel hier in einer wunderbaren aufrechten Position ruhen. Deine Hände kannst du auf deine Oberschenkel, Handflächen zu den Knien oder in einem Mudra nach oben gerichtet oder gar in deinen Schoß platzieren. Sitzposition auf dem Zafu. Auch eine Schneidersitzvariante. In allen Schneidersitzvarianten nimm eine Decke für unter deine Knie, unter deine Fußgelenke, das Becken vorstellen, Wirbelsäule aufrichten, Schulterblätter zueinander, Hals- und Nackenwirbel in eine aufrechte, gerade Linie bringen. Und natürlich kannst du alle Sitzpositionen im Schneidersitz auch im Halblotus oder im Lotussitz sitzen. Handflächen im Mudra, zu den Knien nach oben gerichtet oder in deinem Schoß, wie es dir am liebsten ist. Die Variante mit dem Meditationsbänkchen. Du dafür mit der Decke eine Rolle basteln, sodass du die nachher unter deine Fußgelenke positionieren kannst, weil da deine Fußgelenke in einer intensiveren Dehnung sind. Du bist auf deinem Skibein und auf deinen Knien, in einem Kniesitz. Das Bänkchen hilft dir, dein Becken leicht nach vorne zu stellen. Achte immer darauf, dass das Becken nicht nach hinten kippt, sondern dass so deine Wirbel von ganz allein in einer geraden Linie nach oben zeigen. Nimmst deine Schulterblätter leicht zueinander, dass auch deine Brustwirbel in einer geraden Linie sind, Hals- und Nackenwirbel ebenso, wie ein Fädeli dich von innen heraus. Nochmal aufrichtet. Deine Hände kannst du entweder auf deinen Oberschenkel oder in deinem Schoß platzieren, so wie es dir am angenehmsten ist. Die Variante auf der Rolle auf dem Schienbeinsitz, ähnlich wie auf dem Meditationsbänkchen, da siehst du noch ein bisschen besser, was ich mit der Rolle meine. Positioniere sie da unter dem Fußgelenk, damit da dein Fußgelenk nicht überdehnt ist. Deine Knie und Schienbein ruhen auch da auf einer Decke. Achte darauf, dass dein Becken nicht zusammenbricht. Mach es nochmal richtig bequem. Nimm eine tiefe Einatmung. Oberkörper nochmal aufrichten. Auch Hals- und Nackenwirbel da nicht vergessen.
Und je nach Lust und Laune kannst du deine Hände entweder einfach auf deinen Oberschenkel oder in einem Mudra auf deinen Oberschenkel oder gar in deinem Schoß platzieren, so wie es dir am angenehmsten und am bequemsten ist. In jeder Position schützt deine Knie mit Decken, mach's dir weich und bequem. Nächste Variante, auf dem Hockerstuhl, Sitz oder Stein, wo auch immer du gerade bist, achte da auf alle Fälle darauf, dass deine Knie in einem rechten Winkel zueinander stehen, du mit dem vorderen Teil von deinen Sitzhöcker auf dem Stuhl sitzt und nicht zu weit hinten, sodass das Becken wieder nach hinten runterfällt und du einen runden Rücken machen musst, sondern dass dein Rücken da automatisch nach oben gerichtet ist. Falls deine Knie oder deine Unterschenkel ein bisschen zu kurz sind, um in einem rechten Winkel da ruhen, nimm dir eine Decke oder Bücher, ein Hilfsmittel für unter deine Füße, sodass auch du da in einem rechten Winkel kannst sitzen, was es deiner Wirbelsäule und deinem Becken einiges einfacher macht, in einer aufrechten Position zu ruhen, zu sitzen. Auch da richtest du deinen Oberkörper nochmal auf, du hast all deine Wirbel, einen über den anderen, gerade übereinander stellen. Die Hände sind auf deinen Oberschenkel oder in deinem Schoß ruhend. Danke vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, du hast einiges mitnehmen für deine Meditationssitzungen. Wenn es dir gefallen hat, gib mir doch ein Like oder follow me, es kostet ja nichts. Ich danke dir für deine Unterstützung und schau noch ein bisschen in meinem Channel, vielleicht findest du da noch die ein oder andere Übung, Workout, Tipps und Tricks, die dir auf deinem Weg behilflich sein können, dir das Leben ein bisschen erleichtern. Danke vielmals, Julie von The Golden Drop. Namaste.